Denn so öppis? Ja, gibt's denn so öppis? Ja. Es gibt's, wie ihr seht. So. Und hopp. Und hopp. Ist das dunkel, sogar mit Brightness drin. Leck, ist das eine schöne Wohnung. Hauptsache mein Bett hat Platz. Und tschüss. Ich nehme erst einen Schluck. He? Moment. So. Und es kann natürlich weitergehen. Das lassen wir gerade stehen. Oh, jetzt muss ich schauen, ich bin eh nicht weiter weg. He? Die Karte kann ich noch brauchen. Ich weiss ja, dass ich da nochmal so ein Teil 15 Meter neben dem anderen Teil habe. Und das Coole ist, von da aus kann ich auch das machen, was ich vorher schon haben wollte. Aber ja, da. Dann noch eins da führen. Und ich hole mir jetzt extra nochmal Erdeklumpen. Ja, zwei. Ah, aller guten Dinge sind drei. So. Muss. So, gehen wir da hin. So, gehen wir da hin. So, gehen wir da hin. Und jetzt der Kasam. Ui, wäre ich aber fast noch aufgeschlagen, du. Ich denke, da unten werde ich das dann auch noch irgendwie abtragen. Aber erst, wenn ich eine Eisenbahn rauf habe. Wir schauen uns zuerst mal noch weiter das Gebiet an. Hey, Zombie! Zombine Maya! Hey, Creepies! Wieso geht meine Führertaste jetzt auf einmal nicht mehr? Also Tastensperre kenne ich, aber dass es jetzt gar nicht mehr geht. Unterwasser sprinten geht leider auch nicht. Und die Berge schiessen mich an. Ah, weißt du was, komm. Einfach zwischendurch, da komm schon wieder mal irgendwo raus. Aber den Eingang markieren wir noch, falls ich den wieder mal brauche. Wer weiss in meinem Nomadenleben, was ich da noch alles werde erleben. Los, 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 los. Ich will einen rauskommen. Ich will einen rauskommen. Ich will einen rauskommen. Wie tief bist du? Ich habe eigentlich gehofft, ohne Fackel durchzukommen, aber mir ist in dem Fall doch ein bisschen breiter, als ich mir vorgestellt habe. Andele, andele, muchacho. Nein. Der Seich. Ah, nicht mal so viel. Nein, noch mehr Seich. Aber das war klar gewesen. Und der Seich wird immer mehr wahrscheinlich. Ja. Sie, sorry, aber ah. Eine Kohle. Strange. Das habe ich auch noch nie gesehen, nur eine Kohle. Aber ja. Ah, ich höre Hühnchen. Machen wir gleich noch Fackel, aber weit kann es nicht mehr sein. Da ist schon die Erdenschicht, sehr schön. Ah, da hat es nochmal einen. Jetzt aber komme ich raus. Ey, ich höre doch die Hühnchen. Die laufen gerade über mir drüber. Ja. Da komme ich. Schau, wie weit ich noch gegraben wäre. Schau, wie weit bis da. Ich wäre schon lang draus. Ah nein, da war Timing gewesen, hä? Sehr schön. Und ein Wald. Ja, herrlich. Ja, schön. Ja, traumhaft. Und Sandberge. Ah, okay, alles klar. Ein bisschen wüstelig. Nein, nein, ich will nicht in die Wüste. Ich will da im Wald zu den Grizzlybären. Gut. Brauche ich Holz? Nein, ich habe noch. Ja, also das Village wäre jetzt mal wieder geil. Aber ich habe gehört, die sägen extrem selten. Also ich bin wieder ein Glückskind, dass ich eins gefunden habe gerade. Und Ja, ich hätte eben schon Lust, wenn sie so selten sind, dann hätte ich schon Lust, etwas daraus zu machen. Mal auf die Karte schauen. Ja, wie setzt man das jetzt? Ah, ich bin unter der Erde gewesen, ganz klar. Da ist so ein Fluss. Ja, ich folge mal dem Fluss da. So. Auf dem Weg. Ja, Wolle habe ich auch noch genug für 3 Betten und ich habe jetzt das Bett sowieso mitgenommen. Ich brauche nicht mal eine Schere. Ich weiss nicht, wenn ich sprinte, laggt es einfach zuerst mal eine Runde. Schau mal, wie schlimm. Ich sprinte einfach nicht mehr. Dort ist ein Skeletti gerade rein verschwunden. Brauche ich überhaupt Kohle? Ja, ein bisschen. Das ist genug, ein bisschen. Das holen wir natürlich immer. Ich habe gestern Nacht vor dem Einschlafen habe ich daran gedacht, wie sich die Werte die verschiedensten Basen da mit so Gleis in der Luft verbinden. Nur so ein Monorail über die Luft. So. Hat er jetzt den Creeper verwünscht? Nein, leider nicht. Ja, ich kann auch fies um die Ecke kommen. Du, das könnte ein bisschen grösser sein. Tust du das mal sprengen für mich, bitte? Ja, spreng's. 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 Oder auch nicht. Sorry, dass es gerade so dunkel war. Ah, da kommt er um die Ecke zu schleichen. Leck, Bobby. Ja, da hast du dich eh nicht scheisse geritten, hä? Ja. Soll ich ein bisschen helfen? Also komm. Also komm. Ja, dann beissest du mich zum Danken. Dann beissest du mich. Warum ich jetzt in die Höhle bin? Ja, sie ist da. Oder? Ganz klar. Darum gehe ich in die Höhle, weil sie da ist. Gut, wenn wir das geklärt haben, bin ich zufrieden. Ich habe einfach Lust gehabt. Einfach Lust gehabt, wieder mal irgendwo rein. Ein bisschen rumschauen. Und ganz ehrlich, so das Nomadenleben scheisst mich langsam schon ein bisschen an. Weil ich kann nichts errichten, es ist nichts von Dauer, man macht einfach immer ein bisschen weiter. Hey! Ich habe leider noch keinen Bogen. Ja. Da, Nutini. Kennt ihr den Nutini? Das war der grosse Zauberer. Ja, der hat alles können verschwinden lassen. Mann, was ich jetzt wieder für Scheiß babbeln. Yes, easy, easy, easy. Da hören wir irgendwo Wasser. Jetzt nicht mehr. So, noch ein bisschen mehr Eisen. Dann würde ich sagen, eigentlich haben wir ja genug Eisen. Für das, dass wir es nicht lagern können. Ah, und die Höhle ist sowieso vorbei. Gut, 49 Kohle. Ich habe noch Platz in diesem Stack, also warum nicht? Warum nicht gerade den noch füllen? So. Ja. 4 finden wir auch sonst noch irgendwo und ich brauche es eh wieder bald. Theoretisch sollte doch jetzt noch Nacht sein draussen, hm? Oder wieder Nacht sein. Was hat es dort noch? Ja, sorry. Minensucht hat von mir Besitz ergriffen. Die Minensucht. Ah. Ah, wenn man keinen Pickel hat, nimmt man die Finger. So schlimm ist die. Okay. Wenn ich auf Turkey komme, dann esse ich Stein. Ah, Mine. Okay. Meine Sucht ist befriedigt für den Moment. Und wir gehen ein bisschen weiter. Es ist noch Tag. Schön. Wunderbar. Und ich habe die Tastatursperre gehabt. Und wir rasen. Was ist jetzt die? Echt jetzt? Gut, einfach so. Oh oh. Oh oh. Mit dem Schwert mäht er die Blätter nieder. Oh oh, aber es wird dunkel. Oh oh. Ja. Ja. So. Den rasch markieren da. Falls ich mal wieder kommen werde. Und dann gehen wir einfach da hoch. So. Ich hätte natürlich auch einen grösseren nehmen können, aber ich habe mir bewusst den ausgesucht, oder? Ganz klar. Gut. Und da kommt jetzt noch ein Haus aus Stein oben drauf. Der Baum mag das schon tragen. Ganz bestimmt. Nee. Ganz bestimmt. Nein, schau, ihr seht es ja. Es hebt. So. Aha. Nein, höher. Ja, also gut, warum nicht? He? Ja, und Tastatursperre. Ja. Toll, toll. Da haben wir gern. Dann bist du einfach mein Leiterbaum. Ja, ist schon klar, man muss irgendwie auch noch hochkommen, gell? Voll easy. So. Gut. Jetzt sind wir drinnen. Ich mache dann das nächste Mal wahrscheinlich, wenn ich daran denke. Wo ist mein Bett? Hä? Haben das weg? Haben das sie lassen? Ich weiss gerade nicht, was ich mit meinem Bett gemacht habe. Bin ich blind? Nein, das ist nicht mehr da. Mein Bett. Also habe ich wahrscheinlich im anderen kleinen Kackhäuschen stehen lassen. Voll easy. Ich habe ja mehr coole Better. Dann stellen wir es einfach. Wo habe ich Platz? Wo habe ich Platz? Nirgends. Du musst weichen. Geht's immer noch nicht? Nein! Ja. Gut, dann wird meine Stege einfach wieder zu einer Mauer. Dass ich Platz habe. So. Und ja, weißt du, kann ich schon brauchen. Ich verabschiede mich. Wünsche euch noch viel Spaß beim selber Spielen. Schaut doch einmal das Half-Life 1 an. Es sollte morgen fertig sein. Und ja, es ist wie ein Actionfilmli. Ich fehl zwar ein bisschen viel, aber das ist egal, ihr kennt mich ja so. Egal, ich laber nicht mehr weiter. Black and White 2 kommt übrigens auch noch. Und Jedi Outcast. Also, bis dann. Peace.